Musik Sing a happy song Die ersten 8 Schritte Ein Chassis mit einem Rockback nach rechts und dann nach links Den rechten zur Seite, den linken ran, den rechten Fuß zur Seite Den linken Fuß nach hinten, wir wechseln das Gewicht und wieder zurück Ein Chassis nach links Links zur Seite, rechts ran, links zur Seite Ein Rockback mit rechts Den rechten Fuß nach hinten, Gewicht wechseln und zurück Diese 8 Schritte noch einmal 1 und 2, 3, 4, 5 und 6, 7, 8 Die nächsten 8 Schritte Wir setzen den rechten Fuß nach vorn und schnipsen mit beiden Fingern Setzen den linken Fuß nach vorn und schnipsen wieder mit dem Finger Dann setzen wir den rechten Fuß nach vorn, machen eine vierte Linksdrehung Setzen den rechten Fuß nach vorn und machen eine vierte Linksdrehung Diese 8 Schritte noch einmal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Und alles von vorn 1 und 2, 3, 4, 5 und 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Die nächsten 8 Schritte Wir setzen jetzt den rechten Fuß nach vorn und den linken kicken wir nach vorn Dann setzen wir den linken Fuß auf und kicken den rechten Fuß nach vorn Wir gehen jetzt zurück mit 4 Schritten Rechts, links, rechts, links Diese 8 Schritte noch einmal Ich zeige sie noch einmal von dieser Seite 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Und alles von vorn Ich fange diesmal von dieser Seite an Dann sieht man die folgenden Schritte besser 1 und 2, 3, 4, 5 und 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Die nächsten 8 Schritte, das sind Skater Schritte Wir setzen unseren rechten Fuß nach vorn und drehen es etwas Ein Schritt halt Setzen den linken Fuß nach vorn und drehen wieder unseren Körper Dann setzen wir rechts, links, rechts und noch einmal den linken Fuß nach vorn Diese 8 Schritte noch einmal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Und alles von vorn 1 und 2, 3, 4, 5 und 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Und jetzt viel Spaß beim Tanzen